Ja, hallo Leute. Ich wollte noch mal zum Wochenende meine Nase hier reinhalten und euch ein schönes Wochenende wünschen. Ihr im Schwabenländler habt ihr schönes Wetter, aber ich gönne euch das. Ja, ich habe morgen frei und ich denke mal, ich gehe morgen tanzen oder vielleicht lecker essen und dann ins Kino gucken. Also, habt ein schönes Wochenende und halt die Ohren steigen. Ciao, ciao, tschüss.